Hallo, liebe Leonie. Ich freue mich, dass du bei den Lea Voices mit dabei bist. Für welches eine Thema stehst du? Und was verstehst du darunter? Für welches eine Thema ich stehe, spontan würde ich sagen, radikal anders denken. Ich erlebe es auch häufig mit Auftraggebenden, die ähnlich wie ich Spaß am humorvollen Kopfstandsüben haben, dass da ganz viel Neues und auch viel Vorwärtsenergie im Workshopraum entstehen kann. Inhaltlich würde ich eine Klammer drum legen, neues Wirtschaften, also auch neues Arbeiten, denn aus meiner Sicht geht neues Wirtschaften nur durch neues Arbeiten oder neues Arbeiten bedingt dann auch neues Wirtschaften. Und hinter neuem Wirtschaften steht der Begriff der Enkelfähigkeit für mich. Das heißt, wir wirtschaften dann enkelfähig, wenn wir Profit durch nachhaltige Produkte, nachhaltige Dienstleistungen, nachhaltiger Umgang mit unseren Ressourcen schaffen. Und meine Arbeit als Organisationscoach verstehe ich darin, ja, an Geschäftsmodellen, an Strategien, an Organisationsstrukturen, an einer kulturellen Basis mitzuwirken, die diese Form des nachhaltigen Geldverdienens ermöglichen. Woran merkst du in Projekten, dass gerade du am richtigen Platz bist? Woran ich merke, dass ich in Projekten richtig bin, ist, wenn es tiefschürfend wird. Wenn ich in auffühlenden Teamcoachings klärende Luft spüre, wenn in einem Transformationsprozess ein stiller Moment des sich ehrlich Mitteilens im Führungsteam möglich wird, wenn in Executive Coachings Zwiebelschicht um Zwiebelschicht sich häutet und echte Lösungsmomente für berufliche Entscheidungen oder auch Führungsunwegsamkeiten entstehen. Wofür dürfte man dich auf keinen Fall anfragen? Ihr dürftet mich auf keinen Fall anfragen für so typisch blaue Themen wie Prozessoptimierungen zwischen zwei Bereichen oder Projektmanagement-Trainings für ProjektentwicklerInnen. Und was auch gar nicht geht, sind Alibi-Projekte, die man verordnet hat, hinter denen die Auftraggebenden selber auch gar nicht stehen und deren größter Erfolg ist, wenn alles bleibt, wie es war. Denn Wirksamkeit ist einer der größten Treiber meiner Arbeit und ich schätze es besonders, in Projekten unterwegs sein zu dürfen, wo ich einzelne Teams kontinuierlich begleite, wo wir ko-kreativ gemeinsam an den Fragestellungen und Zielen arbeiten und auch in iterativen Schleifen immer wieder den Prozess gemeinsam hinterfragen, das Verfahren anpassen, sodass dann auch das, was wir im Coachingraum und im Workshopraum zusammen erarbeiten, in der Praxis gelingen kann.